Wir springen sicher überall rum, um das beste und schönste Geschenk für Weihnachten zu finden, lassen alles fallen und schauen unseren Bericht an. Salut, zusammen heute in Rundum geben wir euch 3 Ideen, um das originalste und typischste elsässische Geschenk zu finden. Los geht's. Et en fait, elle aimerait une dédicace avec le mot Fleischnack dedans. Fleischnack. Punaise, elle va bon courage. Aret kein Elsässisch, hat aber entschieden, mit 2 Humoristen ein paar mit lauter typischen illustrierten elsässischen Ausdrücken herauszubringen. On a aussi au plat, guys. Viens, on y va. On boit des schloups, on a du spack, on a du ventre. On se fait des schmutz ou des schmutzala, c'est des petits bisous. Quand on trinque, ici, on dit soit Sundheit ou Skelt. Voilà, Skelt. Gesundheit. Skelt. Gesundheit. Bekannt für seine Internetparodie, wo es immer ums Elsass geht, hat Seppi natürlich Julien Strelzig, der die Idee gehabt hat, ja gesagt, wo es darum ging, das Beispiel rauszubringen. Je suis né en Alsace, j'ai grandi 25 ans à Mulhouse et j'entendais mes parents parler, même autour de moi, les camarades de classe et tout. Et avec du recul, après j'ai déménagé, en revenant en Alsace, je me suis dit, il y a un truc à faire sur l'accent et il y a des choses qui me sont revenues. Und für die elsässische Sprache haben sie Hilfe von Dani Dimer bekommen. Es ist wieder Tendenz in den letzten Jahren. J'ai 4 petits-enfants. Der älteste ist 7 Jahre alt und 3 Mädchen. Die reden jetzt wieder Elsässisch. Und wir reden auch Elsässisch mit, dass es wieder in Kultur kommt. Le but, enfin il y a plusieurs buts, mais on pourrait dire que déjà c'est de présenter de façon moderne et rigolote le régionalisme, qui est souvent un petit peu, on pourrait dire, on dit que c'est plutôt pour les anciens, alors que moi je pense que c'est totalement aussi pour les jeunes. Mais pour qu'ils se l'approprient et pour qu'ils aiment le dialecte, il faut leur présenter de façon humoristique et moderne. C'est ce qu'on a fait. Gesundheit. Skelt. Anderes mailisches Geschenk, ein Biercoffret von der Association pour la sauvegarde de la Maison Alsacienne, wo 4 typische elsässische Häuser in den Vordergrund stellen. Alle sind in kleinen Brauereien gebrüht, wo wie das grosse Bier, das typische elsässische Haus vom Korosberg vorstellt. Ça nous inspire la ferme dans laquelle on élève des cochons, on fait du lard fumé, des cochonailles. Et donc on a fait une bière avec une proportion de malt fumé. Das Ziel ist, durch das Brauerei-Erbgut ein anderes Erbgut bekannt zu machen, nämlich unsere Häuser, die nicht verschwinden sollen. Und noch ist das Eindachhaus vom Süngau. Und noch ist im Hanoierland. Da ist Chini, die haben schöne Balkon auf der Straße. Und noch ist das Bär vom, wir nennen es den Maliger. No, das weiß man nicht herkommt, das ist vom Münster. Und für die, die Reisefieber hätten, wären sie quer durch die Welt dank der elsässischen übersetzten Weltkarte reisen können. De partir là, avec Sud-Africa, avec Johannesburg, Kapstadt, Pretoria, juste au-dessus il y a Zimbabwe. Mit einem elsässischen Papa und elsässischen Schwiegereltern hat Nathan Kaufmann in Toulouse installiert, eine Leidenschaft für die elsässische Sprache entwickelt. Geograf und Beruf hat also mit Hilfe vom Übersetzer Adrien Fernig die Weltkarte auf Elsässisch übersetzt. Mehr als 32 Länder, Städte oder Subdivisionen befinden sich drauf. Cette carte-là et partout les noms qui sont inscrits permettent aux Alsaciens de décrire le monde, c'est-à-dire de ne plus avoir d'obstacles quand ils rencontrent un endroit en Océanie, en Afrique, en Asie, de le décrire. Ils ont pu faire d'un emprunt en français, en allemand. Il y a le toponyme alsacien qui existe, il est là et ils peuvent le trouver sur cette carte. Mit der Karte, die vom Site Etsy zu bestellen ist, mit dem Bischel, wo in 50 Buchhandlungen verkauft wird und mit dem Bier, das ihr anderem bei den 4 kleinen Brauereien, die mitmachen, finden können, werden wir sicher eine schöne Weihnachten verbringen.